Sagen Sie, können Sie uns was empfehlen? Schnitzel mit Champignons in Buttersoße, aber das sagte ich bereits. Na, aber nicht zu mir. Oh, wissen Sie was? Ich nehme mir das Schnitzel mit Champignons in Buttersoße. Das hört sich gut an. In diesem Moment vergisst Joe Biden, dass er vor ein paar Sekunden schon seine Hand geschüttelt hat. Now our great speaker, our partner, who all of these bills... I got the short-term memory loss blues. The short-term